tutti, ich bin Nicole und ich bin Interior-Designerin bei IKEA Schweiz. Capri, die Insel im Süden von Italien, ist der Inbegriff vom mediterranen Lebensgefühl. Und im heutigen Video möchte ich dir zeigen, wie du auf deiner Terrasse oder auf deinem Balkon ein bisschen Sonnenschein und Dolce Vita-Atmosphäre zaubern kannst. Natürliche Materialien wie Leinen und Baumwolle sind typisch für den Capri-Stil. Sie sind nicht nur nachhaltig, sondern auch leicht und angenehm und vor allem praktisch für die wärmeren Temperaturen. Dekoriere mit vielen Küssen in frischen, sommerlichen Farben. Die Farbtöne sind von der mediterranen Umgebung und darum hauptsächlich vom Meer und von der Sonne inspiriert. Die Farben von der Erde und die leuchtenden Nuancen von der Zitrusfrüchte setzen den Akzent. Ein Pavillon mit luftigen Vorhängen ist perfetto für deinen Capri-Look. Er unterstreicht den südländischen Flair, spendet kühle Schatten und schützt dich vor der Sonne. Inspiriert von den mediterranen Gärten dienen Oliven und Zitronenbäume und auch feine Kräutchen in den Süden auf deine Terrasse bringen. Arrangiere sie in kleinen Grüppchen in verschiedenen Ecken von deinem Balkon. Besonders schön sind Terracotta-Töpfe, weil sie mit der Zeit etwas verwittern und durch das eine romantische Party kriegen. Kleine Tischchen und Blumenständer sind ideal, um deine Pflanzen auf verschiedenen Höhen zu platzieren. Was gibt es Schöneres als draussen zu essen? Dekoriere auch deinen Tisch im sonnigen Capri-Stil. Kombiniere weißes Porzellan mit blauen Akzenten und schmücke mit frischen Zitronen und grünen Blättern. Muscheln und andere natürliche Objekte von deinen letzten Sommerferien bringen noch ein bisschen Strandfeeling auf deinen Tisch. Dazu eine feine Pasta. E buon appetito! Nach dem Sonnenuntergang helfen Kerzen und Laternen, die richtige Atmosphäre zu kreieren. Eine gemütliche Beleuchtung mit verschiedenen Lichtquellen und dekorativen Lampenschirmen betonen die mediterrane Stimmung. Jetzt fehlt nur noch das Zirpen der Grille und der Ofen ist perfekt.